Ja, guete Tàg also nein, Àbig, guten Àbig mitenànd. Ich bin da, also net verwirrt sii, ich bin da im Story-Modus. So, also, jetzt grüezi mitenand und willkommen bei einem weiteren Part von GTA 5 mit mir, dem Green Jay. Und das Mal bauen wir eine Map, aber ich will zuerst noch mit dem Trevor da noch ein Geld ausgeben. Was gibt's da eigentlich so? Haben sie da auch etwas Neues nicht? Nö. Okay. Und da. Nö. Nichts Spezielles. Dann würde ich sagen, nehmen wir uns doch mal I don't know. Hab ich grad so Bock zum etwas auftunen. Hab ich keine Ahnung was. Alles langweilig. Haben wir noch, ja. Come to Uncle T. Easy. Ja. Warte mal. Da habe ich doch jetzt gerade kurz noch etwas von wegen Arena War gesehen. Ja, aber da ist das nicht, okay. Tja, keine Ahnung. Egal, egal. So. Und jetzt gehen wir da endlich mal in den Editor. Jawohl. Also, ja, voll verhängt. Entschuldigung, ihr hört mich ja jetzt gerade noch per Cam, ha? Und das Problem dürfte jetzt behoben sein. Jetzt solltet ihr mich gut hören. Und damit nochmal herzlich willkommen zurück bei GTA 5. Und wir machen heute eins auf Bob der Baumeister. Ja, und zwar machen wir ein Rennen, ein Stuntrennen und ein normales Stuntrennen. So, also, wo wollen wir anfangen? Tja, I don't know. Anfangen wir bei der Brücke dort hinten. Machen wir ja die Brücke. So, nehmen wir die da. Machen. Super Sport. Keine Ahnung. Testen wir sie nicht. Weiß nicht, vielleicht habe ich ja Bock. Nehmen wir den X an zum Testen. Das ist gut. Mittag, Wetter sonnig. Also aus. So. Und schon machen wir Punkt zu Punkt. Dann Stuntanlage, genau. So. Dann, dass sich wieder alle aufregen, lassen wir da schön den Dings dran. Wie heißt das da? Die Auffahrt zu der Rampe. So. Gut. Schauen wir mal, 17 funktionieren ja noch. Nein. Gut. Dann. So. Gut, da bauen wir den wieder da oben in die Ecke. So. Gut, das ist schön fies. Jetzt sollte das auch ein bisschen störend sein mit dem Dings da. Mit der Stange da unten beim Übergang. Und dann, was machen wir dann rein? Ja, zwei, doch. Haben wir dann noch so eine Spirale rein. So. Ja, das sieht jetzt für unerfahrene Fahrer vielleicht ein bisschen schwer aus, ist aber easy. Ich kann euch das auch gerne mal schnell demonstrieren. So. Ja, jetzt bin ich einfach ein bisschen scheiße. Aber eigentlich schwer ist das nicht. Ich packe ihn einfach. So. Nein. Oh, ficke. Da kann ich auch einfach durchmachen. So, durchkommen. Das ist ja schwer. Gut. Gut, sehen wir, das geht gut. So, dann gehen wir wieder da auf die Kamera. Und da oben machen wir nochmal so eine Dings an. Eine Spirale. So. Aha. Hoppla. Gut, ja voll. Okay. Und da wir aber nicht allzu nett wollen sein, machen wir da noch so eine rein. So. Und so. Gut. Und einfach so zum Spaß machen wir da nochmal so eine rein. Und probieren wir mal etwas. Ah, wo sind die Röhren? Da. So. Okay. Zwar will ich jetzt probieren, ob ich das anbringe, dass man direkt von der Spirale aus da kann drauf. Aber ja, das sieht gut aus eigentlich. So. Okay. Gut, dann schauen wir jetzt mal. Hoppla. Da, ja doch, das sieht doch eigentlich gut aus. Also als könnte man da gut reinfahren. So. Das drehen wir jetzt auch nochmal und stellen zu. Wo ist es jetzt? Stellen es da hin. Oh nein, der muss. So, ach, irgendwo da. Gut. Schlechte Idee. Machen wir den da oben an. So. Das heißt, jetzt dürfen wir einfach da oben dann nicht allzu schnell fahren. Also da so ein Kreisli fahren, dann etwa da rausspringen. Gut, gut. Und dann. So. Ich habe nicht kommentiert, das Kommentar von kommentierenden Kommentieren, glaube ich. Oder dann habe ich einen Zuschauer, bin ich mir nicht sicher. Jedenfalls herzlich willkommen. Und Moment, ich kann nicht schnell schauen. So. YouTube, mein Kanal. Komm mal, nochmal. Mein Kanal. Gut. Jo, was geht, Mike? So. Dann hauen wir da mal noch erstmal einen Kontrollpunkt rein. So. Gut. Dann machen wir da nochmal einen an. So. Dann testen wir das Ganze doch einmal. Ja. So, testen. So. Sehr schön. Oh, okay, das hat funktioniert. Schön. So. Yes. Okay, gut, das läuft so. Hm? Puh. Okay. So. Ups. Jetzt muss ich da wieder ganz rauf. Und der löschen. So, da. Zusatzelement. Jetzt will ich da noch irgendetwas drüber bauen, dass es so wie eine alte Schlange so raufgeht. Ich glaube, ich mache das einfach so mit Röhren. Hoppla, hat ich jetzt nicht pink wollen. Machen wir eine schwarze Röhre. Und dann hoppla. So. So. Fragt mich nicht, was ich da am Probieren bin. Ich habe selber nicht wirklich Ahnung. So. Aber das sieht gut aus, das machen wir. So. Gut. Okay, und dann machen wir da. So eine, genau, so eine. Machen wir da eine. Aber So. Und ein Kontrollpunkt. Da. Gut. Okay. Und jetzt testen wir das Ganze da mal aus. Das geht wieder abwärts. Das geht ganz runter. Oh, Ficke. Oh, Scheiße. Doof. Ja gut, weißt du was, am besten machen wir eh einfach nochmal testen, so. Dann habe ich gerade den Checkpoint dort oben. Wenn wir dann mehr haben, mache ich das nicht mehr so, weil sonst wollen wir jetzt wieder testen immer wieder. Nein. Ah, Scheiße. Fuck. Verlierst du ja nicht. Ich habe einen Kommentar bekommen, das hat mich jetzt gerade kurz abgelenkt, danke dir. Ah, Moment. Jo, Soße, was geht, was geht? So. Gut, jetzt haben wir es angebracht, da ist der Checkpoint und jetzt können wir das da ganz in Ruhe probieren. Ich sehe es jetzt schon kommen. Die Map wird wieder viele frustrieren. Nein, nein. Nein. Das ist schwer, aber nicht unmachbar bis jetzt. Also ja, doch schon unmachbar bis jetzt, aber es sieht nicht unmachbar aus. Es sieht gerade so aus, als wäre ich im Moment einfach die Scheiße. Aber das Ganze sieht durchaus machbar aus. Oh. Falsche Seite. Gut. Dort oben ist halt das Problem, dass du musst auf gut Glück Kreisli fahren. Oh nein, und ich spring wieder genau ins Loch. Verdammte Scheiße, Mann. Da habe ich ja mal wieder eine Glanzleistung angebracht beim Bauen, Mann. Super. Oh. Das hat jetzt niemand gesehen. Das hat echt niemand gesehen, okay? Ach du Scheiße, bin ich. Alter, bin ich scheiße, Mann. So, jetzt gibt's erstmal einen kleinen Bong-Hit und etwas zu trinken, so. Oh. Also, das müssen wir schaffen. Ich meine, es ist nicht unendlich viel oder so. Ja, aber es ist auch schwer. Aber ist gut, das ist gut. Ich will ja schwere Maps. Ich will ja abfucken. Vor allem der zweite wird wahrscheinlich recht schwer. Ja, ich gehe dort am besten auch links rum. Danke. So, also, next try. Nein. Oh, schön. Oh. So. Das ist geil. Nein. Ah. Fuck. Es tut mir leid, ich kann da nicht weiterbauen, bevor ich mir sicher bin, dass es machbar ist. Ich meine, irgendwann müssen wir ja sowieso dann die ganze Strecke noch testen, aber ich muss das zuerst wissen, weil sonst macht es ja gar keinen Sinn, da weiterbauen. Ah, come on, was ist los? Ich sehe nichts. Oh, wow. Oh, Mann! Weißt du, wenn das jetzt mich schon so hässig macht? Nein, Mann. Puh. Genau, noch können retten. Nein. Nein! Oh Mann! Come on! Ah. Ja, die Map ist so frustrierend. Ich glaube, ich nenne sie irgendwie, wie lange bis du Rage Quit machst oder so. Nein. Ja, aber was ist denn das? Mann. Ah, Scheiße, Mann. Aber es ist so möglich. Ja, wow. Ich kann wieder nicht drehen, richtig. Ja, geil. Oh. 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 Durchgekommen. So it is possible. Also schwer, aber machbar. Easy. Test beenden. So. Puh, Digga. Okay, wie machen wir jetzt da am besten weiter? Hey, Flugzeug. Oh, ich kann nicht nach oben schauen. Schade. Fies. So, dann. Platzierung, Zusatzelement. Und Stunt, ja. Mittlere Röhre. Und ich habe kommentiertes Kommentar von kommentierenden Kommentier, die kommentierende Kommentare kommentieren. Jo, Lifestyle, was geht, was geht? Willkommen. Jetzt muss ich da noch auf Play drücken und da stumm stellen. So, da ganz vorne spulen, dass ich auch sehe, was ich da gerade am Streamen bin. Nicht viel bei dir. Ja, auch nicht, oder? So. Gut. Ich würde sagen, da vorne fangen wir mit dem Walrider an. So, jetzt machen wir da diese hier. Und dann brauchen wir die mit der Neigung. Aber wir nehmen nur eine feine Neigung, dass der Wallride auch ein bisschen schön schwer ist. Okay. So. Gut. Ich bin ja so lange nicht mehr in deinen Streams gsi, deswegen chill. Ach so, was ist für Zeit? Ja, Bruder. Ja, was ist echt für Zeit, Alter? It's Bong Time. Ah ja, und an dieser Stelle, meine lieben Zuschauer, sorry nochmal, dass ich so wenig rede, den Stream, und meine Stimme wahrscheinlich ein bisschen tiefer tönt als sonst. Ich probiere normal zu reden, aber ich habe Bronchitis. Und das ist ungeil. Sehr ungeil. So. Gut. So. Das braucht man. Oh. Come on. So. Da machen wir 30. So. Ich muss leider wieder gehen, würde gern länger bleiben. Ja, schon gut, Digga. Mach du nur. Gut. Und dann. Oh, hä? Also. Ja, aber. Mann, warum geht das immer weiter rauf? Hör auf mit dem Scheiß. So. Okay, gut. Also, da am Anfang dürfen wir ja problemlos durchkommen. Jetzt machen wir da den Kreis noch ein bisschen weiter. Nein. So. So. Für das eben am Anfang das 15 Grad, dass wir den jetzt einfach da drin können enger ziehen. Ohne dass das irgendwie stören am Anfang. So. Und ab da machen wir das aus. Und drehen das so. Nein. So. Oh. So. Gut. Und gut. Und dann nochmal das Gleiche. Aber ja, da machen wir es blau. Oder lila. Ja, jetzt sehe ich es irgendwie gerade ziemlich schlecht. So, jetzt müsste das auch passen. Stört mich voll, dass ich da nichts sehe. Ah, ist das jetzt gut drin? Kommt man da drüber? Sieht so aus, ah. Oh, ich denke es schon. So. Hey. So. Ah, ja, das wird eine ziemliche Auslaststrecke. Weil das da wird natürlich nicht einfach so easy bleiben. Da kommen dann natürlich noch irgendwelche Hindernisse rein. So. Machen wir da. Die da rein. Ja, toll. Können wir schon so machen. So. So. Weißt du was? Es gibt ja auch einen Trottel. So. Okay, jetzt gehen wir aber erstmal zurück. Machen den Kontrollpunkt da rein. Oh, Ficke. Jetzt hat mir das nächste. Machen wir es nochmal. So. Und wieder zurück. So. Okay. So, und da gehen wir wieder ein bisschen zurück bis dahin. Setzen den. Und dann machen wir weiter mit. Wo haben wir es? Startstrecke. Ah nein, nicht erhöht, so normal. Gut. Aber ich will. So. Ich bin verwirrt. So, jetzt, gut. Da haben wir es und jetzt müssen wir es noch kurz so drehen. So. Aber ich will es weiter in lila und nicht so. Toll. Ah, jetzt darf ich es nochmal drehen, Mann. Ich glaube, gerade. So. So. Oder geht das jetzt wieder auf die gleiche Seite? Nein. Oder? Nein. Gut. So. Jetzt kann man da aber wieder auf Einrasten anmachen. So. So. Und ab da 30. Ja. Hoppla. Jetzt blieb doch der. So. Hä? Ja gut, machen wir zuerst mal mit Lila weiter. Dann machen wir erst, wenn dann der nächste Abschnitt anfängt, mit Blau. So. Weiß auch nicht genau, was ich gerade probiert habe. Ich glaube, zwei verschiedene Farben bei einem machen. Hallo? So. Jetzt ist gegangen. Gut, das ist noch gegangen, ohne dort in den Weg zu kommen. Sehr schön. Und genau. Jetzt machen wir das aus. Hallo. Ist das wieder? Ja, ist wieder über mir. Toll. So, und jetzt darf ich das wieder drehen. So. Hoppla. Mit dem Lila sieht man das so schlecht. Hä? So. Machen wir es einfach so. Gut, und jetzt können wir wechseln auf Blau. So. Und machen wir da mal wieder Röhre rein. So. So. Gut. Dann machen wir da mal noch schnell einen Punkt rein. So. Nur kurz, weil wir müssen ja nachher die Punkte dann eh wieder wegmachen, weil wir noch die Obstacle-Teile reinhauen und bei ein paar mache ich auch noch einen Punkt an. So, respektive die gehen dann nach oben oder nach oben oder wie auch immer. Aber jetzt fahren wir doch das Ganze erst einmal. Hoppla. Gut. Stimmt, so kann ich die Checkpoints einsammeln. Ah, da geht's einfach. Gut, das heisst, am Anfang auch nicht allzu schwere Objekte bauen, weil da kann ich dann loslegen. Also dort folgt noch ein kleiner unsäulicher Ding drin, aber ist kein Problem. So. Also der erste Teil ist gut gelaufen. Alles einigermaßen smooth fahrbar. Ja, schön. Da haben wir auch nirgends Fehler gemacht. Alles gut, alles gut, alles gut. Jetzt muss ich nur noch schauen, ob dort der Sprung drüben auch. Also Sprung. Einfach dort, ob ich genug freigelassen, dass man kann oben fahren zum reingehen oder ob ich muss springen. So, jetzt oben kommt der böse Teil. Oh, das ist ja nicht so möglich. Nein, okay, alles tipptopp. Ja, voll easy. Okay. Gut, dann würde ich sagen, fangen wir mal an. Geht's jetzt so langsam weiter? Ja, jetzt geht's wieder schneller. Okay. Würde ich sagen, da machen wir so gechillten Anfang, easy. Fangen da an mit Objekt. Zwar machen wir da. Baut mir das rein. Muss man ohne durchfahren. Es ist genug Platz zum überall durchkommen. Ja. Easy. Easy peasy. So. Ich hoffe, das ist genug Platz. Müsste so funktionieren. So. Machen wir das nochmal. So. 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 Die noch da hin. Und so, jetzt probieren wir das mal. Da habe ich nämlich mal eine Idee gehabt und das will ich mal schauen, ob das klappt so, wie ich mir das gedacht habe. Ich glaube, ihr ahnt schon, was meine Idee ist. Ha? So. Was machen wir da noch? So zum Schutz dann. Das ist mir zu groß. True. So etwa. Und dann hoppla. Okay, das bringt so nichts. Dann machen wir das mit diesen da. Nein, stimmt nicht. Auf die Seite muss es. Hoppla. So. Gut, dann würde ich sagen, probieren wir das jetzt einmal. Also man hat jetzt einfach so aus dem Nichts mein Handy abgestellt. Aus dem Nichts. Nein. Verdammt. Okay. Probieren wir es nochmal von da rein. Aber wieso hat jetzt mein Handy abgestellt, Mann? Es kann doch nicht sein, vorher jetzt noch Akku gehabt. Jetzt auf einmal gar keine. Spinnt's wieder rum. Wow. Nein. Mann. Eventuell muss ich es oben noch ein bisschen umbauen. Vielleicht ist das da etwas. Und man muss einfach anders auffahren. Vielleicht steiler. Verdammt. Scheiße. Hallo? Weiter rauf. Ja gut, aber wenn das zu wenig Platz ist, was hat, dann tun wir den doch einfach ein bisschen weiter hinterher verschieben. So. Dann müsste jetzt funktionieren. Oh wow. Nein. Also. Das hat jetzt gar nicht mal so schlecht sich angefühlt. Ich meine, ich weiß, ich habe gefailt, aber gleich. Ich glaube, das könnte noch möglich sein. So. Scheiße. Mann. Ey, was soll jetzt das wieder? Ja, wie könnte ich denn das dann noch machen? Ich habe eine Idee. Vielleicht mit einem Looping. Keine Ahnung, probieren wir es aus. Ich weiß zwar nicht wirklich, wie ich den jetzt soll dort rein tun, aber warum nicht? So könnte es doch funktionieren, ja, gell? Okay. Ja, probieren wir es wieder aus. Ah, jetzt. Nein. Wow. Scheiße, wenn das jetzt können sein, ja. Das heisst, ich bin nachher ein bisschen weiter rumfahren. Ja. Nein! Ah! Scheiße. Nein! Ach, da kann ich speeden. Ja, das ist möglich. Ah, geil. Alter. Chief Police. Oh, wow. Wenn es nochmal vorne gesehen, dann fahre ich da noch weiter. Das ist doch geil, Alter. Und da ist natürlich nicht der erste, dritte Checkpoint. Der ist dort unten in der Ecke drin. So, Kamera wechseln. Dann müssen wir noch schnell probieren, ob das jetzt immer noch possible ist, da durchzufahren. Von da aus. Nein. Scheiße. Das habe ich mir gedacht, das könnte noch ein bisschen knapp sein. Platzierung. Zusatzelement. Probieren wir es mal, ob das hilft. Ich denke es. Ich hoffe es. Ich glaube, das hat es jetzt sogar genau versaut. Probieren wir es einfach nochmal. Hallo? Oder? Nein. Ah. Okay, ich muss das anders machen. Da kommt man jetzt nicht mehr rein. So, das müsste ich so. Oh, was das denn? Müsste so eigentlich gut sein. Oh nein, jetzt kommt man da. So müsste es gehen. Wenn wir jetzt da einfach noch etwas reinbauen, dass das ein bisschen smoother geht. Ja, machen wir am besten mit denen da. So. Keine Angst, das wird alles noch smoother. Sorry, ich muss mich da so konzentrieren, Mann. Alter. Ich habe jetzt sicher irgendwie schon 15 Minuten nichts mehr gesagt. Ich bin so konzentriert da am Bauen, Mann. Aber ihr seht ja, wie viel kleine Scheiße ich da wirklich punktgenau muss setzen. Alter. Eben teilweise wie da geht es einfach nicht richtig auf. Nicht so, wie ich will zumindest. So. Machen wir den mal da ganz ohne. Und dann. So. Dann. Come on, es will einfach nicht dort führen, warum? So. Stimmt das jetzt? Sieht so aus, ha? Ja gut. Ausprobieren. Ja. Das ist schon mal nicht so smooth, wie ich das gerne gehabt hätte. So. Okay, wir probieren jetzt nochmal. Aber erst schauen wir uns jetzt da mal an, was ist denn da? Der da. Der. Hoppla. Ups. So. Oh, what the fuck? So, das haben wir wollen. Dürfte es einigermaßen gut sein. Okay, keine Chance. That's not possible. Das heisst, könnt ihr da löschen wieder. So. Und ja, probieren wir es mal. Das wirkt so nix. Ah, ich Das könnte doch gehen. Also, wieder probieren. Nein, Mann. Come on. Ah, wie soll ich das dann machen? Ja, aber come on, was ist jetzt das Problem? Warum kann ich das jetzt nicht platzieren, wenn ich das gerne hätte? Ja, aber so geht's auch nicht rein, oder was? Ey, Mann, das Teil will mich gerade völlig verarschen. Nein, da unten bleiben. Keine Ahnung, wie ich das soll rein tun, dass die Scheißdinger nicht im Weg sind. Digga, ich versteh's nicht. Was soll das? Kommt man jetzt da überhaupt noch mit dem Auto irgendwie durch? Ja, okay. Glaub ich doch nicht. Digga. Ich muss jetzt erst mal in der Ruhe rauchen. Boah, ey, fickt mich die Map, Mann. Aber ich will das anbringen. Digga. Wie wär's denn mit meinem Booster? Nein. Aber prinzipiell könnte es so funktionieren. Hm? Ja, machen wir sonst da. Ja, das ist jetzt aber nicht dein Ernst. Alter, ich habe keine Ahnung, wie ich das soll machen, Mann. Echt, ich weiß es nicht. No plan. Nö, jetzt komme ich nicht mehr weiter. Weiß nicht, wie ich das soll bauen. Oh was? Das funktioniert so. Ich glaub's ja nicht. Scheiße, das läuft so tatsächlich. Boah, Digga. Jetzt muss ich nur noch schauen, ob man dort auch noch durchkommt. Oder ob ich das nur gemeint habe. Das wäre jetzt nämlich wieder der Abfuck. Boom. Schön. Nochmal zu sicher gehen, dass das nicht Glück ist. Ja, okay, nein, das ist möglich so. Alles klar. Ja, endlich, wir haben es geschafft. Scheiße, Alter. Boah, Digga, wie lange ich jetzt gebraucht habe für den Scheiß, Mann. Fuck, ey. Das Handy ist inzwischen schon 62% geladen. Welche Zeit haben wir? 10:45. Fick, Alter. Cranky Scheiß. Digga. So. Das Handy haben wir kurz gestartet. Tipptopp. Nein, das habe ich nicht wollen. Das haben wir wieder auftun. Und das da. Und jo, Shift, was geht, was geht? Sorry, hab's erst jetzt gesehen, Handy war aus. Jo, Deli. Gut, ich mach grad weiter, einen Moment. Because it's bomb time. Ja. Dann würde ich sagen, löschen wir jetzt mal alle Checkpoints. Come on, hoch. Das geht so langsam. Ja, okay. Machen wir jetzt diesen da. Und dann so. Gut. Hoppla. So. Oh no. Ups. Ja gut, dann machen wir einfach kurz. So. Und so. Gut. Doch nicht gut. Mann. So. Gut. Jetzt aber, jetzt passt's. Und Cross Gamer, jo, was geht, was geht? Fuck. So. Okay. Gut. Nix bei dir. Ja, nix. Map bauen. Was könnte ich da noch rein tun? So. Ups. So. Gut, dann mal so. Perfekt. Und so. Ups. Das da, genau. Sagen. Da. So. Das müsste so eigentlich passen. Sollte man noch gut durchkommen. Eigentlich. Eigentlich. Aber ich bin mir nicht sicher. Und darum ist es wieder mal Zeit zum Testen. Ja nein, jetzt komme ich nicht mehr rauf. What the fuck? Nein. What the hell? Alter, was passiert da, Mann? Warum komme ich nicht mehr dort rauf? Das haben wir ja dort oben nicht mehr verlangt. Digga. Alter. Was ist los? Alter, geh mir nicht auf den Sack. Ja, endlich. So. Da kommt der Rücken durch. Ich platziere mal den auch noch ein paar Elemente rum. Wasserzelement. Jo, Elias, was geht? Ja gut, dann hau rein, Digga. So, wir machen da noch. Hier da. So. Oh, ups. So, das haben wir. Aha, nein, nachher ist das dort hinten im Weg. Ja. Egal, ist eigentlich gar nicht schlecht. So. Das dürfte so auch funktionieren, ja. Ja. Zwei. Nein. Dann hauen wir die gescheiter da rein. Ja. So. Das geht. Okay. Meine Fresse. Mach doch, was ich will. Was ist jetzt das Problem? So. Dann nehmen wir so einen, wo man besser durchkommt. So. So. Und was haben wir sonst noch? Gut. Und dann. Wo haben wir die denn? Da. So, setzen wir auf aus, oder? Ja. Erfüllt seinen Zweck. So. Okay. Also zuerst da auf den da, nachher zurück auf den. Dann geht's wieder rauf und da hinten, ja. Okay. Mhm. Mhm. So. Oh shit. Ja, das habe ich nicht gesehen. Okay, dann. Machen wir das da. Da ist es nicht im Weg, oder? Nö. Gut. Der ist aber, glaube ich, schon zu steil. So. Und von dort aus dann wieder zurückfahren. Machen wir da. So, einer rein. Da noch. So einer. So. Ah nein, jetzt ist der wieder im Weg, Mann. Weißt du was, dann machen wir da sonst einfach so eine noch. Hä? So. Jetzt müsste das eigentlich insgesamt alles aufgehen, oder? Nein, eben nicht. Einer fehlt noch. Dann machen wir den da wieder weg. So, jetzt stimmt's. So. Hoppla. So, sehr gut. Okay. So. Ist der gut? Nein. So. Aber ja, das passt. Gut, und dann zum nächsten wieder. Das wäre dort unten. Ah nein, das kommt erst später. So. Ein bisschen drehen. Der ist gut. Und dann. Okay, jetzt kommt man dort rauf, zurück zu dem, wieder da hinten, da durch, da runter. Ups. Chill. So. Ist das noch einpassen? Ah. Okay. Dann nehmen wir da ein Kreuz. So. Gut, dann haben wir da einen grossen. So. Zwei. Eigentlich tut's das ja auch. Hoppla. Gut. Ah, ups. Boah, das nervt. So, gut. Und dann also, gut. Der ist dort unten. Dann brauchen wir da wieder von diesen Röhren. Setzen wir den weiter rauf. So. Gut. Die hätten wir auch. Dann wären wir jetzt bei der lila Röhre. Jetzt können wir anfangen, da Punkte verteilen. Kontrollpunkt. Also da sind wir schon gewesen, ja? Respektive da sind wir jetzt. Dann geht's von da aus da hinten. Da oben rein. So. Von dort oben geht's retour. Ah, verfickte Scheiße. Das stimmt so ja gar nicht. Dann setzen wir halt den. Was ist jetzt das? Das da dürfte der erste sein in dem Fall. So. So. Dann da rein. Dann hoppla. So. Fünf. Vier. Wo ist der? 4. Okay. Gut. Von da aus wieder zurück, da runter. Dann ist da oben der nächste. Dann da unten. Dann da rein. So. Gut. Ja, sieht doch schon mal nicht schlecht aus. Ja. Das habe ich will. So. Das geht, oder? Sonst kann man da auch oben durchfahren. Aber prinzipiell müsste das eigentlich gehen. Okay. Dann das Gleiche umgekehrt. Oder macht man da etwas anderes? So. Und dann. Au, mein Kopf. Jetzt macht sich krank sein wieder bemerkbar. Scheissdreck. So. So. Hm. Ja, voll. Machen wir noch mal ein paar von denen da drin. Da kann man noch oben und unten durchfahren. Ja, noch unten. Dann da machen wir noch oben. So. Machen wir eine. So. Vielleicht täuscht sich ja jemand und denkt, er schafft es dort durch. So. So. Mal drehen. Tipptopp. So, da tun wir jetzt nicht, dass da zu viel Gewohnheit wird. Tun wir den da absetzen. Gut. Ja, ups. Okay. So. Schon. Dann gehen wir zu den Spiralen, die sind da. So. Fangen wo an? Wir fangen da an. Ja gut, nein, das ist eine scheiß Idee. Okay, wir gehen nach oben. So. Da kann ich zwar auch nach oben. Boah, ey, Mann, geh mir nicht auf die Eier, ey. So. Oh. Hoppla. Ich muss jetzt zuerst mal jauchen, ganz in Ruhe. Was ist die da? So. Gut. Okay. Ja, das ist gut. Und dann geht's da raus. Irgendwo da oben. Schau ich dann noch, wo wir da unten landet. Und dann schauen wir, wie es dort unten weitergeht. So, jetzt aber mal eine Ziege. Gut, dann. Genau, ich brauche wieder Röhren, nicht Flugröhren, sondern Standröhren. Und zwar mittlere in Blau. Okay, jetzt alles schön der Reihe nach. So. So. Und ja, besser bringe ich es gerade nicht an. Ich bin müde. So. Dort hinten hat es angefangen. Ja. Gut. Also. Von da losfahren, da führen, dann da runter. So. Da rüber. Hallo. So. Wieder zurück und dahin. So. Zurück und dort rauf. So. Von da aus. Dahinter. So. Und jetzt, dass da Kollegen nicht wieder auf blöde Ideen kommen, bauen wir da direkt mal noch kurz. So. Hier da. So. Gut. Und dann gehen wir mal da rein. So. Come on jetzt. So. Alter, ist da eine fette Fliege im Zimmer, Mann. Komm, hau ab, du. Gehst du weg. Gehst du weg? Ah, der hockt nicht die ganze Zeit auf meinem Fernseher, Mann. Hey, nein. Blöd. Nein. Toll. Jetzt muss ich da erst wieder so eine Dings rein tun. Das war eine mittlere gewesen. Nein. Das war eine lange gewesen. Okay. Gut. So. Jetzt komme ich da rein. Ah, fies. Okay. Ja gut, aber spielt ja keine Rolle jetzt. Wir müssen ja da aber. Jetzt come on. Come on. Das ist da unten gewesen, oder? Nein, da. Alter, du scheiß Flüge, Mann. Fuck off. Jag die Fliege. Green Jedi Fliegenhunter. Digga. Das ist etwas anderes gewesen. Das ist nicht Fliegen gewesen. Toll. Alter, scheiß Viech, ey. Ja, die jag ich nachher. Hoppla. So, das ist gut. Dann no. Nein, so, genau. Ich. E. So. So. Gut. Dann Kontrollpunkt H. So, tipptopp. Dann. Wey, was geht, Nightmare? Alles klar? So, da rein und füre. Hoppa. Und dann so. Bauen wir da Fieses an. Sein? Oder nur für Startaufstellungen? So. Gut. Dann dürfte die Map jetzt eigentlich fertig sein. So. Titel. Wie wollen wir das nennen? So. Time to quit. So. Beschreibung. Eat. Haben wir das Ding? Ah, dort. It's long and hard. That's what she said. Have fun. Und das Zeichen. And stay high. So. Ich denke, das passt, oder? Machen wir noch. YouTube. Green J 420. So. Foto. Mache Foto to Facebook. Gut. Sehr schön. Dann testen wir das Ganze und jetzt schauen wir mal, wie wir da hart abfucken werden. Fängt schon mal gut an, ich reiss mir schon mal selber den Kopfhörer aus dem Ohr. Ja. Jetzt kriege ich mal das Auto so gar nicht unter Kontrolle, falls es so aussieht. Das ist gerade alles reines Glück gewesen. Oh. Nein. Scheiße. Aber die sind gut, die fahren auf. Knallt mir einfach drei entstanden, denke ich. Das ist gut. Den habe ich nicht gebaut. Aber ihr, meine lieben Zuschauer, die das Video jetzt gerade reinziehen, sehen ja schon, wo das ist. Und dann könnt ihr da auf meinem Social Profil könnt ihr natürlich die Map abladen und habt schon einen Vorteil gegenüber euren Kollegen, wo ihr die Map mit ihnen werdet zocken. Beim dritten, merkt euch das. Beim dritten ist er oben. So. Gut. Ah, ich komme schon mal von ich bin einfach zu weit. So, ja, eigentlich hätte ich es ja jetzt eben erst morgen testen, aber weil ich jetzt gerade am Streamen bin und wir jetzt gerade im Stream mit der Map eigentlich fertig geworden sind, würde ich sie auch noch gerne während dem Stream veröffentlichen. Nein. Ich wundere, wer von meinen Kollegen alles Rage quittet bei mir. Eben, nur schon der Hafen ist wichtig, denke ich, links. Und ich bin ja persönlich so, dass ich es hasse, wenn der Anfang so scheiße ist. Weil ich mich das jetzt mal selber gebaut habe. Aber ich probiere mich wieder daran gewöhnen, dass der Anfang halt meistens beschissen gemacht ist und die am meisten alles gerade am Anfang reinhauen. Dort haben sie wieder die beste Idee und nachher ist dann alles ein bisschen angeschissen, wie jetzt auch. Digga, 5 Minuten, ich bin noch nicht so. Es gibt bald mal vor 40 Sekunden. Alter! Hey, ich bin richtig zu und ich nicht ganz sicher. Alter! Glaub ich doch nicht, Mann! Hey, komm, also so schwer ist das jetzt auch nicht. Das, was ich jetzt verpacke, ist am einfachsten von der ganzen Welt. Nein. Gespeichert wird dran sein, ja. Komm, machen wir nochmal. So. Doppelt hält besser und jetzt beenden. Na Leute, das bringt so nichts. Ich gehe bei einem normalen Wallride einfach so raus. Nein. Ich bin zu müde. Das war's mit Konzentration. Die ist am Arsch. Ich bedanke mich herzlich fürs Zuschauen. Morgen lade ich die Map dann auf. Ich mache jetzt noch ein bisschen Geld für mich und bin dann mal off. In dem Fall wünsche ich euch eine schöne Nacht und bis morgen. Peace.